Yo, was geht ab? Mein Name ist Matan, aka mein Name ist Nase. Ich arbeite gerade mit Superstar Producer BlackEye zusammen an dem Dazukunst-Projekt und wir werden hier auf diesem YouTube-Channel demnächst noch einiges an Videos raushauen. Also abonniert den Kanal, bleibt dran. Jetzt seht ihr auf jeden Fall erstmal einen kleinen Einblick in eine Studio-Session zu dem Song Klicks, für den uns unser guter Freund Michael Davis während der Drehpausen zu dem neuen Til Schweiger-Film, mit dem er mitspielt, besucht hat und uns überrascht hat und auch eine Strophe beigesteuert hat. Seht euch das auf jeden Fall rein, Klicks und klickt auf unsere Videos. Musik Anni, Anni, gliede gerade die Oba-Likes. Ja, ok. Oba-Likes und Follower und wo gehen wir hin, wo gehen wir. Musik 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 Die Welt ist verrückt, ohne Klicks und ohne Cyber-Libre. Also was bringt die Welt das? Also mit den nur Likes? Manche Leute haben nur... Manche Leute machen nur... Manche Leute machen nur... Ja, ja, also das ist einfach so, das ist... Ja, also unsere Welt verwandelt sich so in eine Richtung, wo am Ende des Tages, wenn wir nicht aufpassen, es wird brutal enden. Musik Musik Was mir wichtig ist, ist ähnliche Musik machen. Ja, ja. Ich war immer ehrlich mit meiner Musik oder auch mit meinem Auftritt. Und seitdem alles nur Puzzle wird, ähm... Ich möchte auch nicht, dass wir sie möchten. Das ist das Einzige, was es mich machen kann. Musik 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 He goes like us, a further feat, a man of all, a major lead, and God will keep composing, hallelujah, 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 hallelujah. Your feet were strong, you needed them, you saw her beating on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you, she tied it to a kitchen chair, she cut your throat, she broke your throat, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hall Halleluja Halleluja Wenn die Leute zu besuchen, in Ibo Land bringen sie Kola Nuts Das ist die Original Kola Nuts und diese Kola Nuts nicht spricht Englisch Oh, warum nicht? Ich kenne dich, ich weiß, du spielst gerne mit deiner Gitarre Und wenn ich Musik mit dir mache und ich hab ungefähr die Leute kennen Das hilft dir, zu schützen Ja, das was ich erst gemacht habe Vielleicht hast du noch keine Dancehall gemacht, aber du bist Dancehall Das ist unsere Musik Das ist nicht nur Dancehall, das ist mit afrikanischen Elementen Das ist noch im Hintergrund Einige Instrumente sind afrikanische Instrumente in diesem Lied Und dann noch ein bisschen Pop und kann noch ein bisschen Popisch werden Aber diese ganze Kombination Ja, ja, ist alles gut Also ich rede nur von diesem Teil, wo ich einfach so damit ich weiß, okay, ich bin nicht in einen ganz engen Raum und alles machen wie das sondern ich will es auch Ja, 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 ja Wenn wir uns alle drin befinden in diesem Element, dann ist das gut Denn das ist das Wichtigste Dass wir uns wofeln Unser Instrumente sagt uns schon Ich kritisiere mich selbst, man sieht wie viele Blätter ich schreibe und schmeiße weg Wir wissen, ob das passt oder nicht Das ist Musik wie sie Musikern Und da glaube ich Deine Hauffähigkeit Das ist jetzt eine komplett weg, die wir gerade machen Weil ja, man kann immer noch hier meiseln Ich hab kein Problem Nur, dass am Ende muss das sogar noch besser werden Ich hab ein Fassungen Das ist der Ende How many kids to ever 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 Aber wir geben uns mehr, ja? Wir tun so den Jamaikanische Akzent singen Lass uns feiern Ich möchte dich anpassen Direkt in den Augen sehen Also ich will das ein bisschen Direkt in den Augen sehen Damit du mich verstehst Lass uns feiern Ich möchte dich anfassen Ich möchte dich anpassen Lass uns feiern Ich möchte dich anfassen Direkt in den Augen sehen Während wir tanzen Lieben, kann schon sein Auch ohne Livestreamen Kann schon sein Auch ohne Livestreamen Werde mein Wifey Werde mein Wifey Wurde mit dir und dem Wifey Back to life Wie viele Klicks bist ins Paradies Wie viel es ist, dass du mir sagst, du liebst Nur mich Und keiner, der gefällt Wie meins Profil wird große Liebe, die die Welt betreift Geld dabei Stell dich ein Ich übernehme das Biss Dafür brauch ich Nur Klicks für mein Talent Ist eine Seltenheit Nur Klicks sind wichtig für's nächstes Vergessen zu essen Zu schlafen mit Neh Wie schon war Hallo, komm auf mein Profil Um zu sehen, was ich schlafe Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal